Gewaltige Wellen wirbeln um dich herum. Irgendwann verschlängelt sich um deine Knöchel, packt dich mit unvorstellbarer Kraft und zieht dich hinab in schlammige Tiefen. Als das Ziehen aufhört, schwimmst du in der Mitte eines endlosen blauen Abgrunds. Du kannst weder die Oberfläche noch den Boden sehen. Du glaubst, dass du nach unten blickst, aber du kannst es nicht sicher sagen. Eine Stimme ertönt von überall gleichzeitig und die gewaltige Druckwelle jedes einzelnen Wortes lässt dich taumeln. Hinterhältiger Wurm, Grabräuberin, die du nach dem gräbst, was du nicht vergraben hast, sprich, erkläre dich, auf dass ich über dich urteile. Oh, das ist Ondra. Ich suche einen Weg, eine Armee zu besiegen, die meine Heimat bedroht. Ich wollte niemandem schaden, ich bin auf der Suche nach Antworten. Ich tue nur, was ich tun muss, um zu überleben. Wenn man deswegen über mich urteilt, nun so sei es. Wie nennst du dich? Ich suche nur die Toilette. Nehmen wir die eins. You seek what is mine, what was rightfully lost. Du suchst, was mir gehört, was rechtmäßig verloren gegangen war. Durch den Ausbruch gerätst du in Bewegung und drehst dich im Kreis. Your actions speak for themselves. The battery opened. The forge ignited. Deine Taten sprechen für sich. Die Batterie geöffnet, die Esse entzündet. You set free souls that hid from me. That stole from me and evaded my judgment. Du hast Seelen befreit, die sich vor mir versteckt hatten, die mich bestohlen und sich meinem Urteil entzogen hatten. The dwarves sealed their own fate. The forge was meant to be forgotten. Die Zwerge haben ihr Schicksal selbst besiegelt. Jetzt war dazu bestimmt, vergessen zu werden. And now, here you are again, denying peace to the buried. Und nun bist du wieder hier und gönnst den Begrabenen keinen Frieden. Die Turbulenzen um dich herum beruhigen sich. Schlick setzt sich ab wie ein langsames Ausatmen und die gewaltige dunkle Unterwasserlandschaft jenseits der Düse klart etwas auf. Vereinzelte Lichtstrafeln treffen sich von weit über dir auf grün-goldene Säulen aus Kelb, die aus den Tiefen aufsteigen und in der Strömung hin und her schwanken. Fische und Mollusken patrouillieren zu Hunderten und Tausenden in großen Schwärmen zwischen den Pflanzen. Sie ziehen mit wachsamen Augen an dir vorbei. Was meinst du damit, dass die Esse dazu bestimmt ist, vergessen zu werden? Was bedeutet es schon, ob man sich an etwas erinnert oder vergessen wird? Beide Male liegt es in der Vergangenheit. Warum sind die Knochen eines Gottes im Tempel eines anderen versiegelt? Die Armee, die diese Zwerge ausgelöscht hat, sind die Augenlosen. Sind sie dein? Fragen wir erstmal nach der Esse. It was never meant for mortal use. Such power, such truths lie within it. It can bring only ruin. Sie war nie dazu bestimmt, von Sterblichen verwendet zu werden. Solche Macht, solche Wahrheit liegen in ihr. Sie kann nur Verderben bringen. When the Pargrunen came to the White March, they were peaceful. They shared common beliefs and purpose. Als die Pargrunen in die Weißmark kamen, waren sie friedlich. Sie hatten einen gemeinsamen Glauben und Sinn. Their visions for the forge tore them apart. You have seen this for yourself. Ihre Vorstellungen über die Verwendung der Esse haben sie zerrissen. Du hast es selbst gesehen. They would have destroyed themselves in the end. Sie hätten sich letztendlich selbst ausgelöscht. Leider werden wir es nie erfahren. You need only look to the history of your own civilization for assurance. Du musst nur die Geschichte deiner eigenen Zivilisation betrachten. How many wars, how many fallen empires might have been averted, if only their leaders could forget the objects of their ambition. Wie viele Kriege hätten vermieden, wie viele gefallene Imperien hätten gerettet werden können? Wenn die Anführer nur den Gegenstand ihrer Ambition hätte vergessen können. I mourned the loss of the Pargrunen. Misfortune brought them here. They did not deserve to end so soon. Ich habe den Verlust der Pargrunen beweint. Es war Pech, dass sie hierher geführt hat. Sie hatten es nicht verdient, so früh ihr Ende zu finden. Warum sind die Knochen eines Gottes im Tempel eines anderen versiegelt? Versuche nicht, deine Göttin an der Nase herumzuführen, Wächterin. Ich weiß, dass du seinen Tod gesehen hast. Ich spüre es, wenn mir etwas Vergessenes genommen wird. Abidin did not deserve to die here. This place. It was the least I could do to give his remains some privacy. Abidin hat es nicht verdient, hier zu sterben. Dieser Ort war das Mindeste, was ich tun konnte, um seinen Überresten ein wenig Frieden zu gönnen. Das Mindeste, was du tun konntest. The least I could do for ending his life. Das Mindeste, was ich tun konnte, nachdem ich sein Leben beendet hatte. Das Licht verschwindet aus
deiner Umgebung. Der Kelpwald wird zu einem Dickicht aus schwarzen Tentakeln, nackt und verschlungen wie Gefühle der Reue. I called the moon down to me, Ioni brother. It was against his wishes. He would not listen to reason. Would not listen to me. Ich habe den Mond zu mir hinabgerufen, Ioni Bata. Es war gegen seinen Wunsch. Er wollte keine Vernunft annehmen, wollte nicht auf mich hören. In his madness he splintered the moon. But it was not enough. The greatest of the fragments still fell toward that which he would protect. In seinem Wahnsinn hat er den Mond zertrümmert, aber es war nicht genug. Das größte der Fragmente stürzte dennoch auf das zu, was er zu schützen versuchte. In the end he took position where it would fall. And absorbed the impact himself. Schließlich postierte er sich dort, wo sie niedergehen sollte und fing den Aufprall selbst ab. Ich dachte, Belefa und Kalva wären die Boni. Ioni brother is their smaller sibling, tiny next to them. Ioni Bada ist ihr jüngster Bruder, winzig im Vergleich zu ihnen. Klein genug, dass die Welt seinen Aufprall überleben würde. Aber warum der Tempel? Warum diese Geheimnistuerei? That time has been forgotten now. And so his death belongs to me. Everything he was before the impact. Diese Zeit ist inzwischen vergessen. Sein Tod gehört also mir. Alles, was er vor dem Aufprall war. Aber du hast einen anderen Gott getötet. Sicherlich wissen die übrigen Götter das. Sicherlich muss Abidon es wissen. Eine Strömung rauscht durch das Kelpbett und drückt die Pflanzen beiseite wie Schößlinge in einem Orkan. Du wirst mit einem Schwarm Fische nach hinten getrieben. No, he cannot know. He must never know. Nein, er darf es nicht wissen. Er darf es niemals wissen. Understand, he was not always as he is now. His body was not all he left behind. Du musst verstehen, dass er nicht immer so war, wie er heute ist. Er hat nicht nur seinen Körper zurückgelassen. He was devoted to progress and industry from the beginning. But so too was he devoted to preservation. Er hat sie von Anfang an dem Fortschritt und dem Fleiß verschrieben, aber auch der Bewahrung. In those times he would let nothing go. Nothing could be forgotten. His will was iron long before his body. Zu jenen Zeiten ließ er nie etwas los. Nichts durfte vergessen werden. Sein Wille war lang vor seinem Körper schon eisern. Was hat er versucht zu bewahren? Die Zeit hat viel von dem vollendet, was ich begonnen habe. Das kann ich dir nicht sagen, Sterbliche, aus Angst, all dieses schwere Werk ungeschehen zu machen. Erhalt, deswegen ist er also so weit gegangen, sich dir zu widersetzen. We agreed long ago, all of us, not to alter the course of Kith's civilization. Not directly. Not unless there were no other choice. Wir haben uns vor langer Zeit geeinigt, wir alle den Verlauf der Zivilisation der Gestandenen nicht zu beeinflussen. Nicht unmittelbar, nicht wenn es sich vermeiden lässt. But in this matter there was no other choice. He understood that as well as anyone. It was for duty that he opposed it. Hier ließ es sie nicht vermeiden, das war ihm ebenso bewusst wie allen anderen. Er widersetzte sich nur aus Pflichtbewusstsein. I would have stopped it if I could. But by then it was too late. Ich hätte es aufgehalten, wenn ich gekonnt hätte, aber da war es schon zu spät. Du lässt es klingen, als wärst du in dieser Geschichte die geistig Gesunde. The other gods knew what had to be done, but they lacked the will to go through with it. Even gods have their attachments. Die anderen Götter wussten, was getan werden musste, aber ihnen fehlte der Wille, es auch wirklich zu tun. Selbst Götter haben ihre emotionalen Bindungen. To erase all knowledge of such a grand thing required unthinkable devastation. The Eastern Reach, Deadfire. Mine was the only solution. Alles Wissen, um eine so gewaltige Sache auszulöschen, erforderte unvorstellbare Vernichtung. Der östliche Abschnitt, Todesfeuer. Meine Lösung war die einzig gangbare. When I called down Ioni brother, they remained silent. Even Abaddon, he knew it was for the best. Als ich Ioni Bata hinabrief, blieben sie stumm. Selbst Abaddon, er wusste, dass es das Beste ist. But he tried to stop it all the same. Perhaps deep down I knew he would. I should have expected it. I could have stopped it. Aber dennoch versuchte er es aufzuhalten. Vielleicht wusste ich tief in mir, dass er das tun würde. Ich hätte damit rechnen müssen, ich hätte es verhindern können. Will ich noch etwas anderes you fragen? May ask. Du darfst fragen. Was, be
Warum hast du Junibrata The hinabgezogen? great conundrum of a god is how close to become with your subjects. Too far and they lose hope. Too close and your own judgment fails. Alle Götter stehen vor einer großen Frage. Wie nah soll man seinen Untertanen kommen? Zu weit weg und sie verlieren die Hoffnung. Zu nah, man verliert sein Urteilsvermögen. Civilizations are meant to ebb and flow. Allow them to persist for too long in power or knowledge, and you invite catastrophe. Zivilisationen sind dazu bestimmt, ein Auf und Ab zu durchleben. Gewährt man ihnen zu lange, in Macht oder Wissen zu bestehen, so beschwört man eine Katastrophe hinauf. There was a time when we let our sympathies get the better of us. When memories were allowed to persist that should have been washed away. Es gab Zeiten, in denen wir uns durch unser Mitgefühl haben leiten lassen, indem wir zuließen, dass Erinnerungen Fortbestand hatten, die fortgewaschen gehörten. The other gods could not be moved to act. I did what had to be done without them. Die anderen Götter ließen sich nicht zum Handeln bewegen. Ich tat ohne sie, was getan werden musste. Du warst einer Zivilisation zu nah? Von welcher sprichst du? I speak of what is forgotten. I failed that day, but my purpose was achieved in the end. Ich spreche von dem, was vergessen sich. Ich bin an jedem Tag gescheitert, aber mein Ziel wurde letztendlich doch erfüllt. Ich werde die Erinnerung nicht aus der Tiefe ziehen, um bloße Neugier zu befriedigen. Was bedeutet es schon, ob man sich an etwas erinnert oder vergessen wird? Beide Male liegt es in der Vergangenheit. Erinnerungen sind die Geister der Vergangenheit. Gerade du solltest wissen, welchen Einfluss sie auf die Gegenwart haben, Wächterin. Vielleicht mehr als ich eingestehen mag. Was soll das denn bedeuten? Wir müssen sie tragen, ob wir wollen oder nicht. Na toll, noch mehr Geister. Erinnerungen, Geister, sieh mich nicht an. Ich bin vollkommen geistig gesund. Wir müssen sie tragen, ob wir wollen oder Mortals nicht. Mortals measure the worth of their lives in memory. Who will remember me? How long until I am forgotten? Sterbliche messen den Wert ihrer Leben an der Erinnerung. Wer wird sich an mich erinnern, wie lange bis ich vergessen bin? Memory governs every thought, informs every choice. It can fuel passion, understanding, love. Or it can create obsession, madness. Die Erinnerung beherrscht jeden Gedanken, beeinflusst jede Entscheidung. Sie kann Leidenschaft nähern, Verständnis, Liebe oder sie kann Besessenheit schaffen. Wahnsinn. You have seen it plague many souls in your travels. Du hast auf deinen Reisen viele Seelen gesehen, die von ihr gepeinigt werden. Consider the old watcher who inherited unspeakable crimes from birth. So wie der alte Wächter, der mit seiner Geburt unaussprechliche Verbrechen geerbt hat. Or the young woman who committed herself to Brackenbury for love of things she remembered she had. Oder die junge Frau, die sich in Farnheim hat einweisen lassen, aus Liebe zu Dingen, die sie sich erinnert, einmal besessen zu haben. Oder der Fischmann, whose life became a sentence the day he killed his sister. Oder der Fischer, dessen Leben mit dem Tag, an dem er seine Schwester tötete, zu einer Strafe wurde. Oder der Glanfarthen Boy, for whom an old medallion was worth more than all the fruits of his labors. Oder der glanfarthenische Junge, für den ein altes Medaillon mehr wert war als die Früchte seiner Arbeit. They could be free from their burdens. If only they could forget. Sie könnten frei von ihren Lasten sein, wenn sie nur vergessen könnten. Ihre Probleme sind weitaus tiefgehender als nur Erinnerung. Einfach nur vergessen lässt sie nicht verschwinden. Ihre Last besteht aus einem Grund. Warum sollten sie vergessen dürfen? Wenn es doch nur so einfach wäre, nehmen wir dir eins. For some perhaps. But for many, the memory is all that remains of it. Für manche vielleicht, aber für viele ist die Erinnerung das Einzige, was davon noch bleibt. Das Licht, das von der Oberfläche hinabdringt, scheint sich auf Manea zu konzentrieren. Would your life not have a better course, Amawa, if the faults of another lifetime were not dragging you down? Würde dein Leben nicht einen besseren Verlauf nehmen, Amawa, wenn die Fehler eines anderen Lebens sich nicht hinabziehen würden? I used to think so, but turning your back on something doesn't make it go away. Das habe ich früher geglaubt, aber wenn man etwas den Rücken zukehrt, verschwindet es nicht plötzlich. Just makes it easier for someone to stick a knife in your spine. Es macht es anderen nur leichter, dir ein Messer in den Rücken zu rammen. The source of those wounds is long gone. The memory was all that could do you harm. Die Quelle dieser Wunden ist längst fort. Die Erinnerung war alles, was dir noch schaden konnte. Ich würde meine eigenen Erinnerungen hinter mir lassen, wenn ich könnte, aber sie suchen mich heim, ob ich mich an sie erinnere oder nicht.
Die Erinnerung war von Wert trotz des Schadens. Verantwortung greift tiefer als Erinnerung. Responsibility is another word for guilt. For those who have made amends or were born with the burdens of others, should they not be freed?